Leo, ich hab dich sehr, sehr gern. Ich hab dich auch gern. Herzlichen Dank für Ihre überaus originelle Massenmehl. Sie sind schon der dritte, der bei mir abbestellen will. Ich habe wörter-at-like.com. Sie wollen zu wörter-at-like.com. Liebe Emma Rothner, darf ich Emmi sagen? Ist das ein virtuelles Freundschaftsangebot? Ich treffe mich mit meinem anderen Mann. Wie? Liebe Emmi, kennst du dich mit Pflanzen aus? Nicht sonderlich. Warum? Franker Gummibaum, ich bin jetzt im Gartencenter. Die brauchen sich ja nur ein einziges Blatt anzuschauen. Du hast den ganzen Baum mitgeschleppt, stimmt's? Liebste Emmi, hab ich dir schon mal gesagt, dass ich deine Stimme im Kopf habe? Lieber Leo, wenn wir uns schreiben, fühle ich mich wie ein Schokokuss in der Mikrowelle. Ein Schokokuss in der Mikrowelle ist so ziemlich das hässlichste, was ich je gesehen habe. Das hätte ich dir nicht erzählen sollen. Es sind doch nur wir beide hier, auf unserer virtuellen Insel. Die ehrlichste Version von uns selbst. Habe ich dir eigentlich schon mal vom Nordwind erzählt? Weil mein Fenster offen ist, kann ich nicht schlafen. Und wenn du dich um 180 Grad drehst und mit den Zehen zum Fenster schläfst? Mit wem schreibst du da? Keiner, den du kennst. Tut mir leid, ich zu spät nennen. Du bist verheiratet? Oh, is it still you and I? Soll ich mich etwas schuldig dafür fühlen, dass ich eine Nacht mit meiner Ex verbringe, während du dein ganzes Leben mit Berna teilst? Is it still you and I? Ich streite nicht gern mit dir, Leo. Ich klebe an dir, wie diese Epocke am Arsch Nitzbuckel war es. Du solltest wirklich an der visuellen Attraktivität deiner Gleichnisse arbeiten. Emi ist meine Flucht. Das ist einfach wahnsinnig ein Schuss vor wirklicher Nähe. Emi ist sie nicht. Gut. Emi. Emi. Ich schreibe gerne. Emi. Emi schreiben ist Emi küssen. Ich könnte tausendmal Emi schreiben. Leo, ich hab dich sehr, sehr gern. Ich hab dich auch gern. Wenn wir nie etwas Reales teilen, wie lange wird unsere Insel noch ausreichend sein? Du bist fantastisch gut gegen Nordwind. Gott. Ich sanding.